Herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Wir haben heute einen Mercedes-Benz A-Klasse, das habt ihr im Thumbnail gesehen, ein W169. Bei dem ist das Problem, der Besitzer hat bemängelt, dass wenn er über unebene Straßen fährt oder halt so Gullydeckel, Bordstein, wo man halt reinfährt, dass es im vorderen Bereich vom Fahrzeug klappert. Ich habe die Vermutung, entweder ist es mal das Traggelenk, Koppelstange, Spurstange, Stabilisator, also alles, was so vorne am Fahrwerk klappern kann. Wir heben uns das Auto hoch, ihr schaut euch kurz das Intro an und dann sehen wir uns gleich wieder. So, was wir zuerst machen, bevor wir jetzt da das Auto noch weiter hochheben, ich check gerne mal das Spiel, ob hier, man merkt schon, hier ist schon ein bisschen Umbruch, hoch und runter auch, ja, könnte eventuell ein Traggelenk sein, aber hier erkennt man schon gut, da ist was ausgeschlagen, auf der Seite. Ne? Gehen wir mal rüber auf die andere Seite. Da müssen wir mal schauen. Gut, dann schauen wir mal rein. Also was ich gerne kontrolliere, sind hier die Spurstangenköpfe, aber die sind noch sehr fest. Die Koppelstange da oben. Sieht sich auch noch alles fest an. Soweit okay. Können wir mal das Traggelenk anschauen, wie das ausschaut. Das sitzt hier unten drin. Okay, auf der Seite schaut das noch okay aus. Kann man jetzt natürlich so nicht direkt testen, da muss ich die Felgen gleich mal runternehmen. Aber das schaut auf den ersten Blick soweit gut aus. Die Spurstange auch. Gehen wir mal rüber auf die andere Seite. Schauen wir hier mal. Die Koppelstange oben. Fühlt sich gut an, die ist fest. Dann hier die Spurstange. Fühlt sich auch gut an. Und hier haben wir den Mangel gefunden. Da ist das Traggelenk kaputt. Wenn man mal reinschaut, da sieht man, dass das Gummi hier ab ist und da oben das Loch drin. Sprich, das hat sich ausgespült und da ist wahrscheinlich dann das Traggelenk kaputt gegangen. Das Problem ist mit der Zeit, wenn so ein Traggelenkgummi aufgeht, dann kommt da Wasser rein, das spült das ganze Fett raus und dann ist diese Lagerung nicht mehr richtig, hat halt keine Funktion mehr und dann ist halt das Problem, dass es dann klappert beim Fahren. Also ich gehe davon aus, dass das Geräusch von der Seite kommt, von dem Traggelenk. Und ja, ich würde sagen, wir bestellen die Teile und dann bauen wir es ein. So, wir sind jetzt hier auf der Seite von Febi. Da habt ihr so einen Parts-Finder auf der rechten Seite. Wenn ihr da drauf drückt, dann kriegt ihr so eine Seite, wo ihr dann eure Schlüsselnummer eingeben könnt vom Fahrzeug oder auch per Fahrzeugsuche. Ich zeige ich das mal kurz. Wir haben jetzt hier einen Mercedes-Benz A-Klasse W169, ne, die 169. Dann haben wir den A180 mit 116 PS und dann sind wir hier schon drin. So, und jetzt können wir zum Beispiel die Artikelgruppe aussuchen, was wir genau brauchen. Wir haben jetzt hier zum Beispiel, wir brauchen das Traggelenk, also gehen wir auf Achs- und Radaufhängung. So, dann scrollen wir runter, suchen unser Teil, was wir brauchen. Ihr könnt jetzt zum Beispiel doch oben die Textsuche eingeben, aber ich scrolle jetzt einfach mal hier durch. So, hier haben wir schon das Traggelenk. Hier steht dann auch immer die Nummer dabei, 31334. Vorderachse links und rechts, also sprich, sind gleich genormt. So, die werden wir jetzt bei der Julia bestellen. Die sucht mir die Teile raus und schickt mir die zu. Gut, und da ist es auch schon. 31334, was wir jetzt gesehen haben. Da haben wir 2 Stück davon. Die werden wir auspacken und die bauen wir dann in den Mercedes ein. Gut, dann schauen wir mal rein, ob da alles drin ist. Also sprich, das Set müsste aus dem Traggelenk und den Schrauben bestehen, was hier auch der Fall ist. Das ist alles dabei. Befestigungsmaterial und Traggelenk. Wenn das dabei ist, was bei Febi immer dabei ist, immer mit austauschen. Ne? Auch wenn die alten Schrauben gut sind, neue Schrauben sind immer besser. Und das bauen wir jetzt da ein. Gut, dann machen wir im ersten Schritt erstmal den Reifen hier runter, ne, dass wir da auf die Traggelenke auch drauf kommen. Und dann bauen wir das alte aus und schauen uns erstmal den Schaden genauer an. So, dann packen wir uns zur Seite. Und dann schauen wir mal, was wir da haben. Drehen wir das immer gerne ein bisschen ein,
ich ein bisschen mehr Platz habe, ne, weil hier unten ist ja das Traggelenk, da kann man jetzt auch schon reinschauen. Von oben sieht man es sogar noch besser. So, jetzt kann man das nochmal sehr gut erkennen. Ne? Da ist der Mangel, da ist es abgegangen und da ist auch schon rostig drin und deshalb muss das ausgebaut werden, weil das wird da klappern. So, dann nehmen wir uns hier ein bisschen Lubrikant her. Ne? Das nehmen wir für unsere Schrauben zum Lösen, damit die ein bisschen eingewirkt sind und schöner aufgehen. Das werde ich mir jetzt drüber ein bisschen einspritzen und einwirken lassen. Ne, einfach hier oben auf die große und auf die kleinen unten auch. Das heißt ein bisschen einwirken und dann kann man das nachher schön ausbauen. Gut, dann nehmen wir uns hier einen 21er Ringschlüssel oder Maulschlüssel, je nachdem wie ihr da besser drauf kommt. Lösen wir erstmal die obere Mutter und lösen wir die Schraube erstmal an. Oh, das ist fest. Brauche ich eine Verlängerung? Warte. So, die ist schon mal angelöst. Dann schauen wir mal, dass sie nicht durchdreht. Aber schaut ganz gut aus. Ich gehe gerne ein bisschen hin und her, damit es ein bisschen lockerer wird, weil da natürlich ein bisschen Dreck drauf ist. Und dann auch nochmal ein Spritzer Lubrikant drauf, damit sich das schön ablöst. Und dann kriegen wir den schon runter. So, jetzt ist es so locker, jetzt kann ich mit dem Finger schon rausdrehen. Na, die Mutter oben von dem Traggelenk, die wird mit ausgetauscht, da kommt eine neue rein. Jetzt werde ich die drei unteren noch lösen, werde die vom Achsschenkel bzw. Querlenker rausziehen und dann haue ich hier unten ein bisschen drauf, weil das ist konig und dann fällt es nach unten weg. Gut, dann nehme ich mir eine 16er Ratsche her, löse mir die 16er Schrauben unten ein bisschen an. Ja, die gehen deutlich einfacher. Drehen sich jetzt oben natürlich mit, aber das ist kein Problem. Das halte ich mir gleich gegen mit einem anderen 16er. Aber erstmal will ich sie mir anlösen. Gut, nachdem die Schrauben alle drei gelöst sind, kann man schon sehen, fällt es hier schon von alleine raus. Das Traggelenk ist jetzt hier locker. Man sieht auch, dass es überhaupt gar keinen Halt mehr hat. Das ist komplett kaputt. Ich werde jetzt hier mit dem Hammer ein bisschen draufhauen und dann sollte das Traggelenk nach unten wegfallen. So, jetzt haben wir hier das nochmal zur Veranschaulichung. Hier ist es eingerissen und das ist auch ganz locker. Also das hat überhaupt gar keine Kraft mehr, weil das halt schon komplett ausgespült ist da. Ja, das ist definitiv ein kaputtes Teil. Jetzt kann man nochmal das Neuteil gegenüberhalten, um zu schauen, ob das auch das Richtige ist. Ja, das schaut natürlich ein bisschen anders da aus mit den Aufnahmepunkten, ist aber nicht so schlimm. Ist aber identisch von der Bauform her und das werden wir jetzt da gegen das alte austauschen. Gut, dann mache ich mir die Auflagefläche ein bisschen sauber, wo nachher die Schraube drauf kommt, die neue, damit die schön plan aufliegen kann. Weil das ist immer ganz wichtig, damit es nachher nicht mehr raus kann, weil das ist ja wie gesagt konisch und das frisst sich dann sozusagen fest. Genau. Wichtig, was immer noch dazu zu sagen ist, wenn ihr sowas austauscht, generell, wenn ihr alles, also hier Spurstangen oder irgendwas am Fahrwerk austauscht, müsst ihr danach immer zur Achsvermessung, weil sonst die Spur nicht mehr passt und wenn die nicht passt, dann gehen eure Reifen halt schneller kaputt oder fahren sich halt ungleichmäßig ab. Gut, dann nehme ich das neue Teil, stecke mir das erstmal hier auf, lasse kurz anfressen, schraube mir die Mutter hier oben drauf. Die machen wir uns später fest. Und jetzt gehe ich da erstmal rein wieder in den Querlenker und dann kann ich mir das hier alles festschrauben. So, dann nehmen wir hier unser Querlenker wieder her. Schauen wir, dass man es relativ gerade wieder reinbringt. Wie gesagt, ist nicht so einfach, aber der muss da wieder rein. So, ein bisschen wackeln, aufdrücken. Dann kommt das schon. Gut, dann nehme ich mir einen kleinen Schraubenzieher her. Suche mir hier die Löcher für die Befestigung her. Gut, was ich mir gerne noch hernehme, ist hier die Kupferpaste. Die schmiere ich mir ein bisschen auf die Schrauben drauf, bevor ich die eindrehe.
damit die halt, wenn das mal wieder der Fall sein sollte, schöner runtergehen. Einfach ein kleiner Film, da muss gar nicht so viel drauf. Nur wie gesagt, dass es nachher wieder schöner für die Demontage ist. Dann nehmen wir die Schrauben, stecken die uns auf. Mal gucken, dass wir da durchkommen. Das haben wir aber gleich. So, einmal. Einmal. Falls ihr das Problem habt und beim Befestigen von der Schraube dreht sich das unten mit, stellt ihr unten einfach einen Getriebeheber entgegen, also dass ihr hier drauf drückt und dann dreht sich oben auch die Schraube nicht mehr mit. Gut, ist auch fest und somit ist das neue Traggelenk auch schon eingebaut. Das werde ich jetzt auf der anderen Seite auch machen. Das machen wir einen Zeitraffer und dann sehen wir uns gleich wieder. Gut, also haben wir gesehen, haben wir ausgetauscht, beide Seiten sind jetzt neu. Das alte war ja, wie wir vorhin schon gesehen haben, definitiv defekt und das haben wir jetzt ausgetauscht. Das Video dauert nicht lang, weil es auch keine wirklich komplizierte Arbeit ist, meiner Meinung nach. Also das kann eigentlich relativ jeder machen. Wichtig ist halt, dass ihr die Schrauben wieder richtig festzieht, weil es ist nicht so geil, wenn die aufgehen, habt ihr ein Problem. Ansonsten, ja, war es das für heute. Wir hoffen, das Video hat euch gefallen. Lasst ein Like da, einen Kommentar, was auch immer ihr wollt. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis dahin. Servus.